Hey, Ho, Stars und Sternchen, was geht? Willkommen zurück zu einem weiteren Teil Tanky Online. Natürlich, wie sollte es anders sein? Auf meinem wunderschönen großen Account sind wir heute unterwegs mit Vulkan und mit Hornet. Es gibt eine Aufgabe, 50 kritische Treffer zu landen, wenn ich mich nicht verlesen habe. Und ich dachte, mit dieser Kombination sollte diese Aufgabe recht einfach zu bewerkstelligen sein. Für Vulkan habe ich ausgewählt die angepasste Feuerrate. Davor hatte ich Schredder drauf. Ist eine gute Variation, kann man haben. Ich finde aber die Handhabung da ein bisschen, gewöhnungsbedürftig, wenn man dann schießt. Und angepasste Feuerrate ist auch super. Ja, soviel zum Thema, was lohnt sich denn? Ja, es ist mein Lieblingsthema, wenn es um Variation geht. Ich winde mich da immer heraus und kann das dann entweder nicht beantworten oder ich sage, ja, das, was alle nehmen oder das, was gerade rauskommt. Aber so ist es halt auch. Ja, du siehst halt was Gutes, indem du halt schaust, was andere haben und mit dem sie halt erfolgreich sind in Schlachten. Und dann kannst du halt versuchen, genauso zu sein. Ja, oder irgendwas Neues kommt raus, dann kannst du versuchen, irgendwie an genau diese Variation zu kommen, in der Hoffnung, dass du damit auch gut umgehen kannst und dann entsprechend super Schlachten hast. Ja. Aber da jetzt halt natürlich immer wieder so darauf einzugehen und zu sagen, ja, das lohnt sich nicht, ist halt schwer. Es gibt ja natürlich auch viele, viele Variationen. Und dann kommt das nächste hinzu, selbst wenn ich halt sage, was mir persönlich gefällt, dazu könnte man ein Video machen, deckt das ja aber trotzdem nicht die gesamte Bandbreite an Variationen ab. Ja? Viele, die super sind, fehlen mir. Also insofern kann ich halt nicht darüber reden. Was halt da vielleicht für die eine oder andere Waffe gut ist, wenn ich persönlich selber wenig damit spiele, weil ich halt vielleicht auch gerade keine gute Variation dafür habe. Wer weiß. Ja, jedenfalls, also man könnte so eine Art Tier-Video machen. Also nicht Tier im Sinne von ein Tier, sondern, ihr wisst schon, so eine Tierlist. Ja? Okay. Schön. Jedenfalls sowas könnte man natürlich machen, aber das ist natürlich dann auch ganz schnell wieder nicht mehr aktuell und wie gesagt, ich kann natürlich auch nicht zu allem irgendwas sagen. Aber ja, vielleicht halt so ein kleines Video, meine persönliche Meinung zu den Sachen, die ich habe. Und vielleicht gibt es da ja genug Schnittmengen, ja, dass halt das vielleicht für ein paar interessant sein könnte. Das könnte so ein Zwischenweg sein. Ansonsten eine andere Option, die besteht und da kann ich euch sagen, dass das wäre für uns alle deutlich besser. Ja? Wäre einfach die Möglichkeit, dass ich meine eigene Variation mache und wir alle davon profitieren, nicht wahr? Das wird dann immer schön von mir aktualisiert, so wie es mir gerade gefällt. Ja? Also keine Ahnung, zum Beispiel Schaden mal 10 und keine negativen Effekte, ne? Ich glaube, die Idee bei Tanky kriege ich bestimmt nicht durch, aber ich bin da schon in Austausch. Nein, Spaß. Nee, aber jedenfalls, genau, ihr kennt die Problematik. Und daher, ja. Aber gut, wie gesagt, ich könnte einfach mal wieder so ein etwas anderes Video machen, wo ich dann halt mal über Variationen rede. So ähnlich wie die Top 10 der Karten. Falls euch das Video gefallen hat, da habe ich demnächst dann auch eine Fortsetzung davon geplant. Nur mal so als kleiner Spoiler. Ja? Gut. Ja, aber ich hoffe, damit kann ich halt erstmal was sagen. Ne? Also allgemein ist halt immer meine Empfehlung, guck, was halt andere spielen und nimm das dann auch. Ja, wenn du dir unsicher bist und ansonsten das, was halt gerade rauskommt. Ja? Das, was es vielleicht irgendwo gerade zu gewinnen gab, wird man sehen, dass viele das dann kurz mal ausprobieren. Ob sie das jetzt gut finden oder nicht, keine Ahnung. Aber zum Beispiel Excalibur für Railgun finde ich, für mich jetzt persönlich, die einzige Variation, mit der ich einigermaßen etwas anfangen kann. Alle anderen Variationen, die sprechen mich überhaupt nicht an. Ja, weshalb ich da auch jetzt sehr, sehr wenig mit Railgun spiele. Aber wenn, dann nehme ich halt Excalibur. Ja, weil die Variation macht diese Waffe für mich spielbar. Zum Beispiel Hyperraumgeschosse ist an sich ja auch eine super Variation, aber sehr situationsabhängig. Weil für die nicht wissen, was diese Variation macht, ja, je mehr Leute du triffst, desto höher wird der Schaden. Also mit jedem Panzer, den du so gesagt durchschießt, egal ob jetzt Freund oder Feind, ja, aber der nächste, der getroffen wird, wird immer mehr Schaden kriegen. So. Das heißt, du müsstest, also wenn du die Waffe gut ausreizen willst, musst du es halt immer so hinbekommen oder meistens so hinbekommen, dass du
im Grunde mindestens nochmal durch einen weiteren Spieler schießt, damit der nächste mehr Schaden kriegt. So. Jetzt musst du halt aber erstmal solche Situationen dann finden, wo sich das dann halt auch lohnt. Na? Das heißt also, du musst dich immer so positionieren, dass du vielleicht durch deine eigenen Teamspieler schießt, ja, durch deine eigenen Kollegen, in der Hoffnung, dass du halt dann den Gegner dahinter erwischt. Oder dass du halt 2 Gegner in einer Linie hast oder mehrere. Na? Und dann wird schon halt irgendeiner dahinter dann draufgehen, weil er einfach zu viel Schaden kriegt, wenn er nicht gerade Lebensretter hat. Aber so habe ich keine Lust zu spielen. Ja, dieses, wie fahre ich jetzt? So, darauf habe ich keine Lust. Genauso wie die Variation Todesboote, ne? Gut, da, keine Ahnung. Ich hoffe, ich verwechsel die jetzt nicht mit einer anderen, aber ich glaube, die war ja so, dass wenn du jemanden eliminierst, dass du dann sofort wieder schießen kannst, ne? Also musst halt nicht nachladen, sondern kannst im Grunde direkt nochmal schießen. Ja, aber auch da, wie viele Gegner kann ich denn tatsächlich eliminieren? Also auch hier wieder lohnt sich nicht für mich, aber ich finde Excalibur mit der super erhöhten Chance, was kritische Treffer angeht, macht das Ganze dann für mich deutlich attraktiver zu spielen. Oh. Ich habe jetzt extra mein Overdrive aktiviert in der Hoffnung, dass ich irgendjemanden treffe. Und dann stehe ich da rum und schieße nichts als irgendwelche kaputten Panzer weg. Ach, allein schon dafür muss ich das jetzt hier aktivieren. Allein schon für so eine Müllsituation, in die ich mich hier gerade wieder reinmanövriert habe, muss ich das ja aktivieren. Hey, Leute, wo seid ihr denn schon wieder? Och Mann. Ich sehe schon. Ich darf gleich wieder... ich darf das Ding gleich wieder aktivieren. Ich wollte ja eigentlich irgendwie zeigen, wie easy das ist. Ich stelle mich einfach irgendwo hin, Overdrive und dann mache ich nur noch kritische Treffer und jetzt bin ich auch noch Juggernaut. Und dann erfülle ich ganz, ganz schnell diese Aufgabe und ja, ihr seht, ich kann einfach nicht spielen. Das ist das Problem. Also deswegen, Railgun ist für mich gar nichts. Ne? Aber mit Excalibur ist das einigermaßen in Ordnung. Hallo. So. Aber gut, ein paar kritische Treffer konnte ich ja wenigstens schon mal landen. Aber ich hätte mir doch deutlich mehr gewünscht. So, upsala, die kommen hier aber auch schon wieder hier von allen Ecken und Enden. Oh. Ja, was hätte ich da jetzt machen sollen? Die kommen da an wie hungrige Hyänen und wollen ihre wehrlose Beute erlegen. Das haben sie aber auch eindrucksvoll geschafft. Tja. Ist nicht mein Problem. Gut. Aber nichtsdestotrotz, ich würde gerne mal diese Aufgabe schnell abschließen. Also, probieren wir es doch nochmal. Wenn man dann es hinbekommt, ein paar Leute damit zu treffen, ja, dann geht das auch recht fix. Ich glaube, ich muss das bestimmt nochmal 5-mal aktivieren, so wie ich hier spiele. Aber... upsala, aber das ist es mir auch nicht wert. Ihr seht, ja, ich kann gar nichts. Ich tue immer nur so. Ich tue nicht mal so. Es ist einfach so, ja. Ist ja offensichtlich. Vielleicht muss ich nochmal 5000, genau. Okay, jetzt habe ich mich festgelegt, es kommen nochmal 5000 Videos. Vielleicht muss ich nochmal 1500 Videos hier produzieren zu Tanky Online, dass ich da irgendwie auch nur ansatzweise in einen spielbaren Zustand komme. Und keine Hürde mehr darstelle für mein Team, wenn es darum geht, zu gewinnen. Ja? Man weiß ja, wenn man mich irgendwo im Team hat, dann steht es wieder ganz, ganz schlecht mit den Chancen, hier einen Sieg einzufahren. Tja, aber ist nicht mein Problem. Ja? Mein Fluch muss auch auf andere übergehen. Das sage ich mir. Guti. So, schauen wir mal, vielleicht werden wir ja trotzdem hier noch irgendwie was hinbekommen. Vielleicht den da. Seht ihr, ein kritischer Treffer. Sehr schön. Ja, ich bin mal gespannt, wie viel ich da jetzt rausgehauen habe. Also, ich würde jetzt einfach mal annehmen, ich bin irgendwo wahrscheinlich so im Bereich von... und das wäre schon hoch angesetzt. 30? Das ist wahrscheinlich deutlich weniger. Ja, kann ich mir vorstellen. Meine Güte, lasst mich doch einfach in Ruhe. Der kriegt aber wenig Schaden.
Natürlich. Aber so schlecht bin ich nicht. 13, 17 ist meine KD. Es ginge auch schlimmer. Es ginge auch schlimmer. Ja, aber ich meine, man sieht halt hier wieder, ne, also Excelsior. Wer Excelsior hat, bleiben wir einfach mal ganz kurz nochmal hier bei dem Thema Variation. Wer Excelsior hat, nimmt einfach Excelsior. Punkt. Außer es gibt jetzt irgendeine Variation, die die Waffe so modifiziert, dass es einem mehr Spaß macht, damit so zu spielen, ne? Ja, aber ansonsten einfach die Variation nehmen, ne? Guckt euch mal an, wie viele das hier haben, ne? Wenn sie es haben. Und ich meine, das ist natürlich klar. Das Ding hat keine Nachteile, sondern nur Vorteile. Ja, man macht mehr Schaden und hat null Nachteile. Was will man mehr? Was will man mehr? Wie kommt denn der hier überhaupt geflogen? Junge, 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 die sind ja schon wieder völlig verrückt. Tja. Wenn wir das hier noch irgendwie gewinnen sollten, das wäre super, aber es sieht nicht danach aus. Ansonsten, zum Beispiel für Vulkan würde ich sagen, ja, Shredder ist eine Variation, die kann sich lohnen. Aber ich finde auch die angepasste Feuerrate sehr super. Ja, und das ist eine Variation, die kriegt man ja um einiges leichter, ja, als Shredder. So, und ich versuche jetzt hier wenigstens nochmal irgendwie auf den letzten Metern noch mal meinen Overdrive zusammenzubekommen und vielleicht nochmal ein paar rauszuhauen. Vielleicht reicht das ja wirklich schon, um hier die Aufgabe dann zu beenden. Wenn ich einen guten Lauf habe, aber. Ne, das vorausgesetzt. Das ist natürlich vorausgesetzt. Gut. Na? Ja. Huch. Nein. So, wir gehen mal hier wieder ein bisschen weiter zurück. Ja. Ach Mensch, nicht getroffen. Ist er jetzt runtergesprungen? Ah. Tja, na gut. So. Okay. Ich habe meinen Overdrive. Ja. Und jetzt sind die... Ey Leute, das ist doch nicht euer Ernst, oder? Das kann doch jetzt hier nicht schon wieder euer Ernst sein. Ey, da pack ich mal wieder den Overdrive aus und dann sind sie natürlich alle mal wieder hier schön weg. Aber verstecken sich ja alle wieder. Das ist ja mal wieder typisch. Boah, obwohl wir Gearscore technisch eigentlich besser aufgestellt sind, kriegen wir hier einfach gar nichts hin. Tja, was soll man dazu denn noch sagen? Es gibt aber auch Variationen, also von denen weiß ich nicht mal, dass es die gibt. Oder was die machen. Es gibt ja immer wieder irgendwelche Events, da kriegst du irgendwelche völlig abgedrehten Variationen, die halt dann mal frisch auf den Markt gekommen sind. Und ja, da weiß ich halt auch nicht, was die machen. Da weiß ich auch nicht, was die machen. Da lasse ich mich dann auch überraschen. Zum Beispiel der zweite bei uns im Team. Mit Magnum. Ja, ich habe keine Ahnung, was die Variation macht. Ich habe dieses Icon irgendwann mal gesehen, aber ich kann euch nicht sagen, was das Ding tatsächlich macht. So. Aber gut, ich kann euch sagen, dass wir hier deutlich verloren haben, aber immerhin 50 kritische Schüsse abgegeben. Das habe ich geschafft. Sehr, sehr schön. Cool. Das war doch eine wundervolle Runde, ne? Eine richtig tolle Runde war das. Ach, herrlich. Ja, dieses Minen-Event, was hier läuft, ja, ist in Ordnung. Also, ich male mir da jetzt auch keine großen Gewinne aus. Das wird nichts.
ich schaue einfach mal, wie weit ich komme. Ich habe hier sogar extra mir nochmal einen Goldkontrakt geholt und nochmal einen Silberkontrakt. Da weiß ich aber nicht, wann ich da drauf geklickt habe, um ehrlich zu sein. Also, ja, den habe ich scheinbar auch mitgekauft. Aber ich habe keine Ahnung davon. Und naja, gut, mal gucken, was ich noch alles so in 10 Tagen hinkriege. Hoffentlich ein bisschen was. Ob ich da jetzt aber wirklich eine super Belohnung rausbekomme, ja, ich glaube, das eher weniger. Na, am Ende wird es wahrscheinlich so sein, ich kann mir hier vielleicht ein paar Containerschlüssel holen und dann kriege ich vielleicht irgendwas Nettes aus einem Container raus. Aber mehr male ich mir persönlich jetzt hier nicht aus, was Belohnungen angeht. Da gibt es ja einige, aber für mich wird wahrscheinlich da nicht viel dabei sein. Tja, gut, das jedenfalls dazu. Ich hoffe, es hat euch ein bisschen Spaß gemacht, mir hier wieder beim Verlieren zuzuschauen, aber dafür hatte ich wenigstens jetzt eine Aufgabe geschafft. Das ist doch toll. Ja, aber ich meine, guckt euch das mal an hier. 30.000 Kristalle. 30.000, ich bin gerade mal bei 16.000. Oder hier, 30 Spieler mit einer Granate vernichten. Ich habe gerade mal 6. Und mir gehen die Granaten aus. Ja, also das kann ich vergessen. Ich habe natürlich noch andere, aber ja. Nee. Das hier ist wenigstens noch einigermaßen machbar, ja. Einen mit einer Mine vernichten. Ja, das sollte irgendwie zu bewerkstelligen sein. So zufällig mal. Gut. Wobei, da gibt es ja natürlich auch die Möglichkeit, einfach so viele Minen wie möglich hinzulegen. Ja, vielleicht im nächsten Video. Wir schauen mal. Okay, bis dahin aber euch erstmal noch einen wunderschönen Tag. Macht es gut oder auch besser. Rinja hauen. Ist ja klar.